Die bunte Stadt am kleinen Meer. Das ist Röbel an der Müritz. Weithin sichtbar die imposanten frühgotischen Kirchtürme von St. Marien und St. Nikolai, Röbels Wahrzeichen. Beschauliche Ringgassen mit sorgfältig restaurierten Fachwerkhäusern vermitteln ein Gefühl von Geborgenheit. Und originelle Skulpturen ergänzen das freundliche Stadtbild. Ein Blickfang in Röbels Mitte, die restaurierte Holländermühle aus dem 19. Jahrhundert. Dem Besucher bietet sich ein spannender Rückblick auf Röbels handwerkliche Tradition, Geschichte und Kultur. Die fast 800-jährige Historie lässt sich auch auf einem Stadtspaziergang erkunden. Schilder an Denkmälern und ein Flyer der Touristinformation helfen, den Spuren der Geschichte zu folgen. Das stolze Rathaus von 1805 am Marktplatz wurde 1999 restauriert und 2020 mit einem neuen Anstrich versehen. St. Nikolai dahinter gilt als eine der schönsten frühgotischen Backsteinkirchen im Nordosten Deutschlands. Und unterwegs schmeckt ein Eis immer. Besonders interessant ist Röbels Synagoge. 1831 erbaut, hat sie allen historischen Katastrophen getrotzt. Seit dem Jahr 2000 wird in einer Dauerausstellung die jüdische Geschichte Mecklenburgs erzählt. Ihr maritimes Flair verdankt die bunte Stadt dem idyllischen Hafen mit Bootshäusern und Liegeplätzen für Yachten und Segelboote. Eine perfekte Einkehr für Wasserwanderer. Auch die Fahrgastschifffahrt macht hier Station auf ihren Touren über die Müritz. Das Fahrrad ist selbstverständlich willkommen. Eine unbeschwerte Zeit lässt sich am Stadtstrand in der Pappelbucht genießen. Einen eigenen Campingplatz gibt es und regnerische Tage sind in Röbel auch kein Problem. Das Sport- und Spaßbad Müritz-Therme ist bei Groß und Klein beliebt. Röbels nähere Umgebung verspricht besondere Naturerlebnisse. Auf mecklenburgische Kultur und Geschichte trifft man im wenige Kilometer entfernten Ludorf. In der achteckigen Backsteinkirche versammeln sich Musikfreunde zu Konzerten. Entspannen in romantischer Atmosphäre, dazu lädt das benachbarte Gutshaus Ludorf im 300 Jahre alten Hofensemble. Mehr Informationen über die bunte Stadt am kleinen Meer erhalten Sie im Haus des Gastes oder im Internet unter www.stadt-röbel.de.